Servus Raimi, servus Nürnberg. Schöne Grüße aus der Hauptstadt. Ich wollte es mir nicht nehmen lassen, dir auch noch zu deinen Wahnsinnszahlen zu gratulieren. Tausend Spiele, Topscorer, der Topscorer. Was soll ich mir gerade sagen? Du bist einfach eine Maschine. Mach weiter so. Ich freue mich, dass wir so lange miteinander gespielt haben, dass wir immer noch gute Spätzle sind. Ich freue mich auf viele, viele weitere Spiele gegen dich. Schau mir immer wieder gerne deine Tore an und ja, mach weiter, weil ich weiß ja, da ist noch einiges drin bei dir. Bis bald. Raimi, tausend Spiele, jetzt hast du es endlich geschafft. Ich bin mega, mega stolz auf dich. Rekord aufgeholt. Ich glaube, du hast jetzt fast alles erreicht, was du erreichen kannst in der Liga und ja, du warst die Person, die mich von Anfang an mitbegleiten hat und du hast mir sehr viel geholfen und du warst ein sehr großer Teil oder hast einen großen Teil dazu beigetragen, wo ich jetzt bin und bin ich sehr stolz drauf und ich wünsche dir alles Liebe, alles Gute und ein paar hundert Spiele gehen glaube ich noch bei dir. Alles Liebe dir, dein Novi. Kapitano, 1,000 games. Wow, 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 wow. That is quite the accomplishment. Congratulations, that's so cool. I wish I could be there to see it, but I'm sure you got a couple more goals in you and maybe 500 more games also. But congratulations, best of luck tonight. Wish I could be there. Keep it going my friend, keep it going old man. Mr. Patrick Reimer, to believe it's been over 15 years since we first met is tough. To believe that you had the career that you did is not your proof that good things happen to good people. Proud to call you a friend. Hats off. Heck of a career, buddy. Raimi, wie geht's? Herzlichen Glückwunsch zum deinen tausenden Spiel und zum Titel DEL Top Score. Danke für all die guten Seiten, die wir als Teamkameraden haben konnten. Ich habe einen riesen Respekt vor dir als Teamkameraden und euch als Freund. Es ist unglaublich, was du als Spieler in deiner Eishockey-Karriere gerecht hast, but also being the mascot for Schalke. Alles, alles gut für dich, mein Kumpel, Bandkollegen das Pferdes und Clubkameraden der Minderheim-Army. Herzlichen Glückwunsch und never forget Braunlage. Congratulations, buddy. Schmeckt. Raimi, du jagst von Meilenstein zu Meilenstein. Herzlichen Glückwunsch zum 1.000. Spiel. Wie gesagt, unglaubliche Karriere. Es freut mich unglaublich für dich. Mich freut es natürlich auch, dass ich da sechs Jahre teilhaben durfte dran als Banknachbar, Teamkollege, Freund. Wie gesagt, bleib gesund, mach weiter, genieß den Tag und auf viele weitere Spiele, viele weitere Scorer-Punkte. Mit lieben Grüßen. Hallo Patrick, ich habe gerade von dir aus Kanada gesprochen. Wir hatten einige sehr gute Zeiten zusammen. Wir hatten einige Aufs- und-Downs, die wir versuchen, das bestes wir können, um die Championship gewinnen. Aber ich möchte nur sagen, Glückwunsch auf eine unglaubliche Karriere. Es ist sicher nicht vorbei, aber eine unglaubliche Karriere. Wir sind ein sehr guter Tag, und ich wollte mich, dass ich mich in die Oberlinie schon seitdem war. Ich wollte ein sehr guter Tag sagen, wenn ich in die Stimme bin. Ich wollte gerne sagen, dass du nicht so nett bist, wenn du kamst. Aber das ist okay. Das ist warum du war so gut war. Das ist warum ich das alles tun habe. Du war ein Great bridge between myself and the team, and I loved working with you. Congratulations. Hope to see you soon. Hope you and your family are well. Hello to everybody in Germany. Patrick, herzlichen Glückwunsch zum deinem Dauphys DEL Spiel. Und herzlichen Glückwunsch zum Torschutz-König, alle Seiten in DEL geschickt. Das sind beides große Errungen und wo fährt denn? Lieber Patrick, tausend Spiele hast du hinter dir. Dazu meine herzliche Gratulation. Das ist eine Wahnsinnszahl. Du bist eine Eishockey-Legende und ich wünsche dir noch viele weitere Spiele, dass du uns noch weiter an deiner tollen Kunst und an deinem Kampfgeist teilhaben lässt und Spaß haben lässt und hoffentlich bis bald, dein Campino.